Feuerwerk, pass auf das. Gerade eben habe ich so ein geiles Foto gemacht und habe jetzt, boah, unscharf. Doch ruhig.
Das ist ein Laserpointer gewesen. Grüner Laserpointer. Was drin? Finger. Was? Nein, ich weiß schon. Jetzt nicht gut. Autoalarmanlage. Was? Alarmanlage. Ja, ist ausgelöst. Von wem? Kalt, mit Jacke anziehen. Schon dick. Fertig, oder?